Ich bin aber sehr froh, dass sie ganz friedlich gestorben ist. Und das ist auch das, was sie wirklich verdient hat, weil sie uns allen auch gezeigt hat, wie man diesen Weg auch gehen kann. Immer wenn ich dich besuche, fühle ich mich grenzenlos. Alles andere ist von hier aus so weit weg. Ich mag die Ruhe hier zwischen all den Bäumen, als ob es den Frieden auf Erden wirklich gibt. Es ist ein schöner Weg, der unauffällig zu dir führt. Ja, ich habe ihn gern, weil er so hell und freundlich wirkt. Das ist nicht fair. Das ist einfach nicht fair. Ich habe Blumen mit. Ich weiß nicht, ob du sie magst. Damals hättest du dich wahrscheinlich sehr gefreut. Wenn sie dir nicht gefallen, dann stör dich nicht weiter dran. Sie werden ganz bestimmt bald wieder weggeräumt. Wie es mir geht, die Frage stellst du jedes Mal. Ich will nicht, dass du dir Sorgen machst. Und so rede ich mit dir wie immer, so als ob es wie früher wäre, so als hätten wir jede Menge Zeit. Enrique hat nicht verloren. Enrique hat gekämpft und gelebt. Ich spüre dich ganz nah hier bei mir. Ich kann deine Stimme im Wind hören und wenn es regnet, weiß ich, dass du manchmal weinst. Bis sie wieder scheint. Und am Ende hat sie akzeptiert. Und das ist ein Unterschied. Sie hat mich verloren. Ich soll dich grüßen. Von den anderen. Sie denken alle noch ganz oft an dich. Wahrscheinlich ist es wie mit der Schwerkraft. Hier war der Stern, in dem sich alles gedreht hat. Und es kommt immer noch Post, ganz fett, adressiert an dich. Obwohl doch jeder weiß, dass du weggezogen bist. Dass man keine Angst haben muss und dass man irgendwie auf die Dinge, die einen erwartet, zugehen muss. Das habe ich von dir gelernt. Und so rede ich mit dir wie immer und ich verspreche dir, wir haben irgendwann wieder jede Menge Zeit. Dann werden wir uns wiedersehen. Du kannst dich ja kümmern, wenn du willst, dass die Sonne an diesem Tag auch auf meinen Grab scheint. Dass die Sonne scheint. Willst du mich immer noch zum Mann, bis dass der Tod uns scheidet? Ja, dass ich will. Es bleibt die Erinnerung an ein Gesicht voller Licht.